Ich kreuz nach innen! Abfallen, wenn ich sage! Ich bin nicht stark genug! Das schaffst du, Sammy! Jetzt! Juhu! Charlie, Charlie! Ich mach ne Extraschicht. Du hast heute Sam-Dienst. Wir treffen ne Abmachung. Ich üb mit dir, jeden Tag, bis ich nach Stand von dir. Du kannst es gar nicht erwarten, oder? Ich lass dich nicht hängen. Das hat Dad auch gesagt. Ich bin aber nicht Dad. Charlie? Das ist mein Bruder! Sam! Charlie? Wenn du den Handschuh ins Grab legen willst? Ich kann nicht. Charlie! Du bist spät dran. Ich dachte, wir hätten ne Abmachung. Wir haben ne Abmachung. Versprochen? Der Junge ist ein Cloud? Der ist total durchgeknallt. Hey! Nein, das ist okay, Mann. Tink ruhig ist nicht so, als wärst du als Fahrer übermäßig gefragt. Hey! Was machst du da? Ich seh mir dein Boot an. Tut mir leid, falls ich dich erschreckt hab. Du erschreckst mich nicht. Heute lernst du, wie ein Slider geworfen wird. Eins, zwei, drei. You're so far around the bed. Hey! Darf ich dich bitte zum Essen einladen? Bist du ein guter Koch? Ein exzellenter Koch. Bier oder Wein? Überrasch mich. Ja, das werde ich. Und die zeigt dir jetzt die ganze Welt? Du magst sie, sehe ich doch. Du stehst auf die Segler mit. Also, ich starte in Boston und dann fahre ich durch dich. In einer Woche geht's los. Komm doch einfach mit mir. Das kann ich nicht. Sam! Sam! Ich spüre es. Du vergisst mich. Nein, Sam. Warum bringst du sie mit? Mit jedem Schritt in deine Welt entferne ich mich von seiner. Sag Ja zu dieser Welt und lebe dein Leben. Hör auf dein Herz, Charlie St. Cloud. Wir werden immer Brüder bleiben.